Und es geht weiter mit unserem, äh, ja, keine Ahnung, mit dem nächsten Quest auf jeden Fall. Was es auch immer sein soll. Aber erst mal ausschlafen. Oh, ja, hm. Oh, ja, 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 ja. Bitch, you ain't no more of a man than me. I hear that. Gangsta shit, nigga. Look who's bizzack. Who's had it with it, man? Oh, no, no. Show some respect here, nigga. That man, he couldn't hold down his back. Come on now. Damn, man. I gotta spend my day with another middle-aged fool trying to recapture his youth. What this fool just say? I missed you, dog. Oh, oh. You missed me, huh? Nah, I ain't missed you. Your ass couldn't stay gone for good. So I fucked your girl, mugged your mom's, and better yet, I ain't thought about your ass in years. Ha, ha. You got jokes now, huh? Hey, but I see you doing well for yourself. Check that on out. Shit, I'm doing just fine. That's what I hear. But I know some sweet boys up in the pen that got bigger balls than you. You been doing your time looking at sweet boy balls? Yeah, it's good to have confirmation. It's what the fuck. Why you keep hanging around this clown, L? Shake this fool, man. We from the same set, French. Why y'all niggas can't get along? Y'all been doing this shit for years, man. You know what, dog? It's good you back home. Glad you here. Missed you, boy. Damn, you definitely got hit up inside. Hit up? Hey, hey, yo, motherfucker, I know little niggas like you've been turned out on the daily talking about being hit up. Nigga, I swear, man, you ain't got no motherfucking respect. Motherfucker, I got respect for reality. Reality? All right, all right, you keep thinking that. Just keep thinking that, nigga. Shit, you gonna get yours. Fuck you. I swear, man. Spriz-ass, come on, man. Cool out, chill, man. This motherfucker get on my goddamn nerves. This nigga get on my nerves, too, man. But part of the nigga charm, man. F, come on, man. Das Bucholk����. Woi pium? Schat increduliert. Das pourrait verkstraße so schön? WI it? Und nö, nö, was was los? Was? Na gut, dass wir nochmal ein bisschen was durch Rennen gewonnen haben. für einen Moment. Check him out. Ha ha. He got his swag on, right? I hope you don't think he gonna fuck us, cause he lookin' pretty. But I ain't goin' the distance, homie. Stretcher got your fuckin' nerves givin' your history. You the creepiest motherfucker around here, nigga. You know, when I went away, you punks was little homies, and I was a big homie. Now I'm out, and you little homies is big homies. But you still gotta respect. Man, what the fuck this nigga talkin' about? We all big homies, but he bigger, right? Exactly. Man, that's some fuckin' pyramid skin bullshit. Pyramid stud, man. Illuminati Pharaoh shit. Oh man, ey. Was für Trottel. As soon as we get paid, huh? As soon as we get incarcerated, more likely. Amunation. Willkommen bei Amunation. Hey, what's up, man? Firing range is in the back, and all our weapons are customizable. Oh, hell yeah. You can trick your blam blam out up in here. Quit all that. Just straight up artillery, man. Alright, y'all shut the fuck up. I got this, you clowns. Alright, homies. Get your shotgun with the flashlight modification. Hey, you got cash? Oh, you flat, homie? I would think you was fiending, but ain't no fiends that fat. Take this cheese, you old broke ass bitch. Oberteile ansehen. Oh, fuck. Geh zum Tresen, um mir Waffen anzusehen. Ja, okay. Sarumanin. Wir sind tolle. We're just a little bit clear. It's just a little bit clear. He's got nothing to do with it. Yeah, you know we got bailizing. We ain't touching shit. I need to look. MP? I'm gonna do shit shit. 1.500 haben war komischerweise auf einmal wo vorhin nur 230 Jahren die Waffen sind alle nicht verfügbar Minigang fuck fuck Sturmgewehr abgesägte Schrottwinte Pumpaction-Schrotrupe hoho Oh, etwas Munition, ein taktisches Licht da drauf vielleicht noch Schalldämpfer Nee, komm Aber ein taktisches Licht wäre vielleicht nicht schlecht So Größeres Magazin taktisches Licht können wir uns schon alles gar nicht mehr leisten So Begibt sich zum Treffen bei der Recyclinganlage Na gut Na dann, kugelsicher, weißt du brauchen wir noch nicht so Scheiße hier, ich bin ein harter Nigger Mich kann keine Kugel umbringen die Frense doch zum Frühstück Joomi Steigt ein aber schnell das können wir laufen Radio Los Okay Bementos Wir waren You ain't getting nowhere thinking like that. The power of positive bullshit. You oughta be clenching your motherfucking vagina muscles with my unt, nigga. After it's been, it probably need tightened up. This ain't new age shit, it's fact. You get what you get, fool. You been getting dick, but you ain't giving it, huh? Some Mark talk like that to an OG? CGF has changed, man. No wonder the hood is so lame right now. Speaking of change, Lamar's been meaning to talk to you, homie. No, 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 homie. What's happening? It's nothing, my nigga, nothing, you know? Just some ideas, that's all. Man, ideas ain't your strong suit. So put it on. It's nothing real, homie. When there's something real, we'll talk. Bullshit, man. It's realer than this crap. Oh, ey, wenn der sich schon wieder irgendeinen Scheiß ausdenkt, da kann doch nur Rotz bei rumkommen. Er mag vielleicht so ein ganz korrekter Kerl sein in irgendeiner Art und Weise, aber, sorry, seine Ideen sind wirklich absolut Banane. Da kommt nie was Gutes bei rum. So, dann wollen wir doch mal reingehen. Where'd you find this place? The homie set it up. It's the kind of spot where we ain't gonna be disturbed. That's what the fuck worries me. I'm more of a high in the plain sight type of nigga. No, you more of a punk bitch type nigga. Bill, what the fuck? What the fuck? What's up, fool? What's up, fool? We got that shit nigga with a paper ass nigga I'm talking about Boo-Koo-Koo. Little dame, what's up boy? Everything cool? Come on man, what the fuck? You was just kidnapping this nigga. Oh, come on, dawg, man. No, real. Nah, real. D, my nigga just got out, crossin' lines, did some time with some of your phone. Hey, look, look, this ain't about you, man. You know these niggas don't. Yo, what the fuck is this trick talking about, man? Yeah, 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 yeah. I see you on this? They put a nigga on TV, man. I want some gang intervention shit. Hey, this ain't the police, dog. It's some ballers full of shit. Nigga, that's some bullshit. Hey, we can set up, nigga. This shit, fuck you, nigga. Oh, fuck. Oh, fuck. We doing this or what, come on? Oh. Das war ja klar. Und schon werde ich mal aufengeschossen. No. Erneut versuchen. Screw you. Screw you too. Fickt euch, ihr Säcke. I can see that. Then. Frisch rot, alter. You the one getting fucked. I'm finna show you how it no G handle and shit. That's something I don't need to see. Cover me, homie. I'mma hit there. Fuck. You go up first next time, no fool. Shit, nigga, then we all be dead. Not me, nigga. Not me, nigga. You can't. We do sports, you can jump. Ballets ain't no more. Deh. Kill my ass, nigga. Come on, little homie. Let's do this. Das Ding ist geil. Mit dem taktischen Licht drauf. Man, I don't want so clumsy ass falling down these stairs, fool. They was a safety hassle for four blood got killed on. Sieht doch gut aus. Sind doch alle wieder rausgekommen. Mehr oder minder. Zumindest ist es wir. Wächter. Ich bin Rambo. Das hatten wir doch schon mal heute. Ich wusste es. Jedes Mal, wenn ich sage, ich gehe Rambo, gehe ich drauf. So eine Scheiße. So, nochmal den Spaß. Nein, du solltest dich doch hier in Deckung. Wieder einer weg. Komm, lad nach. Noch einer raus. Ja, schießt einfach mal auf die Kisten. Ihr seid doch solche. Tröckel. Sieht sauber aus. Bam. Wumms. Und. Bam. Nächster. Noch einer. Bam. Komm schon, komm schon. Kann man nicht ihn einzeln nachladen? Nein. So, es geht doch. Aber erstmal hier die ganze Muni einsammeln. Nein. Ich bringe. Oh, Mann. Na, wenigstens müssen wir jetzt diesmal nicht den ganzen Weg wieder nach vorne rennen. Und noch einer. Noch einer. Bum. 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 Da oben haben wir auch noch einen. Das ist nämlich eine Scheißidee ist das. Das ist nämlich eine Scheißidee ist das. So. Da. Dann los, du komm schon. Oder denkt ihr etwa, ich mach den ganzen Scheiß hier alleine. Nächster. Hey, hier ist der Ex. Do the fire exit. Come on. Oh, shit. Ja, ne, ist klar. Wir sind hier voll in der Verfolgung drin. Und ihr klettert da ganz gemütlich jetzt über die Dächer, oder wie? Woah. Schönen Flug. Schönen Flug. So. Scheiß drauf, ey. Leck mich. Fuck, jetzt kann ich den ganzen Weg etwa nochmal rennen, oder wie? So wie es aussieht, ja. Nur weil ich da hinten runtergefallen bin? Ihr wollt mich doch wohl veräubern. Na gut, dann renne ich jetzt den ganzen Scheißweg halt nochmal. Jo, Homies, jetzt weg hier. So, jetzt komm. Steigt ein. Oh, shit. Ihr wollt mich doch vorher veräppeln. Veräppeln. Ach du Scheiß. Och, jetzt blockiert doch nicht alles. Das ist doch echt zum Kotzen. Aus dem Weg. Verfickt euch. Oh, jetzt muss ich jetzt wirklich euch den Arsch retten, oder was? Ja, ja, ja. Ich bin ja schon auf dem Weg, aber die zerlegen die Karriere ja gerade ziemlich. Übelst. Auf dem Gegenverkehr kommen auch gleich die Bullen. Vorne standen sie schon. Ich muss von der Hauptstraße runter. Irgendwie. Zumindest haben sie uns jetzt verloren. Das ist schon mal etwas. Dann haben wir schon mal die halbe Miete. Müssen wir auch noch gucken, dass es auch so bleibt. Ja, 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 ja. Ich war auch gar nicht auffällig. Ich weiß gar nicht, was du hast. Uh. Und die Musik hier, die macht mich echt. Ach so. Die Bullen sind weg. Ich weiß gar nicht, was du hast. Wir sind hier ganz easy going unterwegs. Okay, dann ab wieder nach Hause. Ich weiß gar nicht, was du hast. Das war mal. Ich weiß nicht, L.D., Lange, du Dumbass. Me? Ich weiß nicht, dass die Fools rollen. Wenn du startet mit den Ballers startet, ich weiß nicht, ob du C.G.F. für Leben bist du. Du bist du. Wir sind nicht C.G.F. für Leben. All das bedeutet, dass du Geld für nichts hast. Wir haben unser eigenes jetzt, homie. Vor allem Gangsters. Oh, nein, nein. Er ist nicht das, Lowe. Everton ist auf der Seite des Necks. Ich versuche die Cross-Line, all right? Und mit den Purple-Homies. Ja, ja, das ist eine gute Idee, Mann. Smart Shit. Aber wenn ich dich Arschlösen ausfüllen, dann kommt die Gang zuerst. Oh, das wird nicht dazu kommen, homie. Du bist alles diplomatisch. Ja, er ist wirklich ein diplomat, nicht? Das ist das Friedensschaulich, das wir in den Mittel-East sehen sollten. F***. Ich will nicht aus hier raus. Keine Person zu stoppen, du kleine Homie. Oh, das wird nur noch komplizierter und komplizierter werden. In was für eine Scheiße hat der uns da jetzt reingeritten? Oder haben wir uns mit reinreiten lassen? Wie man es auch immer sehen will. Schöne Scheiße. Aber zumindest haben wir jetzt mehr als genug Munition. So, ich bin zu Hause. Leck mich am Arsch. Schöne Scheiße. Hier sind wir, Mann. Du gehst mit deinem Untertitel, während die Menschen es aufbauen. Shut the f*** up. Hell, na, n***a. Du klingst mehr und mehr wie ein Schnee-Ei-Itsch jeden Tag. Hell, n***a. N***a, ich klingst wie jemand, zu machen und nicht geteilt. Er ist ein hook-ass n***a, n***a. N***a, n***a. N***a, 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 n***a. N***a, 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 n***a. Buster.